Servus Leute, heute werden wir die CPU eines Kollegen upgraden. Er verbessert von einer Ryzen 5 5600X auf eine Ryzen 7 5700X 3D. Als erstes müssen wir noch das BIOS updaten. Motherboard im Internet eingeben und die neueste BIOS-Version herunterladen, die auf einen USB-Stick und dann im BIOS aktivieren. Dann geht's ans Eingemachte. PC aufmachen, CPU-Lüfter abmachen, CPU aus dem Sockel nehmen, neue CPU rein, Wärmeleitpaste drauf und Kühler wieder drauf. Und wo wir schon dabei waren, fiel mir noch auf, dass die SSD im falschen Slot war. Das haben wir umgetan. Jetzt sollte es besser laufen. Jetzt hat er gut dreimal so viele FPS wie vorher. Jedoch muss er wieder einen Windows Key aktivieren. Das nächste Mal werden wir bei ihm noch eine EIO einbauen. Ihr seid dann wieder dabei. Ciao.